Hallo miteinander, herzlich willkommen zu einem weiteren Green Gaming Let's Play der Minecraft Skyblock Part mit dem Thiago Hallo zusammen. Von Opal LP. Hier exklusiv auf dem Kanal Green Gaming. Ja. Was ist los? Gut. Egal, in dem Part versuchen wir mal wieder unser Haus zu bauen. Aus Mushrooms. Was im letzten Part ja nicht funktioniert hat. Niemand kann sich erklären, warum, oder haben ihr irgend so eine Theorie? Hey, es geht immer noch nicht. Noch da. Noch da. Ja, eigentlich schon. Also, laut Wiki-Ding da steht Hey, hör Dirt doch mal Grass. Auflaufen, jetzt kennen wir noch mit runter. Was? Ja, so eine Funktion von Spoutcraft, was immer automatisch läuft. Ja. Das ist schlimm. Was ist gestanden von dort? Also man kann es auf Dirt machen, auf Gras, auf Mycelium. Und ja, eigentlich sollte es funktionieren. Ah. Aber ja, fangen wir mal mit dem Haus an, oder? Wir sind ja dran, aber auch nur, wenn es gehen wird. Oder wir könnten es da irgendwie, also da gibt es ja so Kisten und Lager und so, oder? Oder was haben wir da gibt? Könnten wir da mal irgendeine Mauer ziehen oder so, nicht? Doch. Von mir aus. Wo geht, bis wo? Bis da? Ah, das ist so nah an das Ding. Bis da vielleicht. Wäre gut. Hammer. Aber dann muss wieder, dort hinten vielleicht wieder den Block anpassen oder so. Aber, ah. Ding ist ja schon da. Uff. Aha. Bis wo willst du es jetzt machen? Einfach Holz an der Ecke. Ja, aber den kann man ja da rein, oder nur bis irgendwie da, oder? Das ist ja, Ja, also, machen wir, eine Seite ist länger als die andere. In einem Rechteck. Ah ja, also, dass wir einfach da ein bisschen Abstand hätten, wäre noch gut, finde ich. Da. Machst, was dir am besten gefällt. Ich komme nicht wirklich ganz nach. Beim Cobblestone-Generator, dort, ja, sollten wir ein bisschen Abstand haben, finde ich. Ah ja. So zum Beispiel, ja, geil. Shit, jetzt ist ja, was, jetzt stimmt's ja trotzdem nicht, egal. Wow. Ja. Ha. Ja, schon ziemlich. Tönt nach Enderman. Ah! Okay, wir sollten nicht das Gleiche machen. Hey, verdammte Viecher, Mann! Dann machen sie noch unser Zeug kaputt. Für das sind sie auch gemacht eigentlich. Nein, eigentlich nicht. Die sind da zum. Ja, für was sind sie? Eigentlich sind sie ja da, damit man sich teleportieren kann, aber irgendwie nicht einmal das funktioniert richtig. So sieht es schon ganz geil aus. So Holzbretter dazwischen würde ich auch geil, findest du nicht? Doch. Warum nicht? Von mir aus. Jetzt haben wir alle Chests endlich da. Aber so komisch. Es ist immer noch so unaufgeräumt, wenn wir nicht alle Blöcke vielleicht mal das gleiche Ort tun oder so wenigstens. Doch. Ich habe noch eine Idee. Geh doch jetzt weg, du Enderman. Warte, es gibt einen hure geilen Eingang. Diagonale Eingang. Hä? Aha, so. Ich aber herausfinden, wie der schon wieder funktioniert. Ja, keine Angst oder so. Kaktus müssen wir noch übernehmen. Unbedingt. Hey, look. Ah, fuck. Was? Es funktioniert. Yeah! Geil. Nicht schlecht. Kommt jetzt da der Block hin, so? Ah ja. Okay. In der Ecke müssen dann noch Dingblock hin. Stamm. Und die Kisten sind auch noch ein bisschen komisch platziert, aber Ja, das machen wir dann das ist aber hure geil. Das ist ja verdammt geil. Hure geil. Also, was wir vielleicht noch machen sollten, ist den Boden aus Bricks machen. Der Boden Ja. muss das sein. Weißt du, wie geil sieht das aus? Okay. Ah, jetzt hast du schon. Ja, pff. Ding ist wirklich geil. Machen wir da alles ganz links Blöcke oder so? Das ist das Simpelste. Ist gut, machen wir in dieser Kiste ganz links sind die Blöcke. Alle. Okay. Oder Dann so. machen wir eine Steinkiste, eine Blöckkiste, die nicht Stein sind. Ja, das ist gut. Und das ist so Nahrung und so Zeug. Ja. Genau. Nahrung, pflanzliches Zeug. Haben wir noch Mob, Drops, Wolle und so Zeug. Dieser Kiste jetzt überhaupt nicht gescheit. Ja. Werkzeug und so können wir noch in eine eigene Kiste tun. Oder wir könnten eigentlich mehrere machen. Ja, Hey eigentlich. du verdammte Mann! Der hat unseren Kaktus gemacht. Verdammte Dinge! Das machen jetzt irgendwie immer. Hey, das sollte jetzt mal wegmachen. Hey, eben, jetzt tun wir den Kaktus noch über. Ah ja. Also Moment, ich kann gerade nichts machen, ich habe kein Schwert und nichts. Verdammte Endermans, Mann. Mhm, ist schon ein bisschen. Haben wir nur zwei Sand, oder was? Nein, eigentlich sollten wir ja mehr haben. Man braucht den Kaktus alles, einfach ein Sandblock, mehr nicht. Ja. Wo soll denn hin tun? Und nichts nebendran. Haben wir auch noch 25. Wo soll ich denn hin tun? Da scheint ein guter Platz zu sein, So. irgendwo da. Ja. Okay. Aber wenn wir noch so viel Sand haben, können wir eigentlich auch noch mehr Kaktus abpflanzen, dann geht es schneller. Das wäre auch eine Möglichkeit. Auch wenn wir gar keine mehr brauchen, aber trotzdem, einfach so aus Spaß. Also doch für irgendetwas. Ah ja, wir bräuchten noch 10 Fall. Wieso? Aha, Für ja. Light Green. Und wie man von hier beobachten kann, ist unser haben wir jetzt schon Spawner gut ausgeleuchtet. Gut. Ja, Ja, also, ja. wurscht. Was hab ich jetzt eigentlich wollen? Genau, Sand. Wo haben wir Sand? In dieser Kiste da ein. Ah nein. Da. Nein, da. Ah ja, voll. Langt ja locker. Lagerhaus sind wir jetzt mal dran. Ich tue da mal 8er. Ding. Ding, Ding. Ding, Ding. Aber Ich jetzt ist schon wieder, Erde da bauen. Ja, aber jetzt ist schon wieder extrem eng. Da alles mit dem Kaktus und der Farm und so weiter. Ja, Und im wir Haus. werden schon schaffen. Ja, es geht schon. Und der Cobblestone-Generator ist auch so dazwischen. Geil. Da mache ich mal mit Ding zu, oder? Mit normalem Kabel wieder. Ja. Warte, das Feld müssen wir offen lassen. Was offen lassen? Also 9, also 3x3. Wenn wir. So, Okay. die heilige Erde. Gras. Ah ja, Gras. So, was haben wir da noch so auf der Liste? Dach, Weizen haben wir, Wolle haben wir auch. Mobspawner. Ich Dach. könnte. Was? Mobspawner, dort haben wir ja jetzt eigentlich. Hey, was macht das Skelett? Dort haben wir ja jetzt eigentlich ausgeleuchtet, aber da könnten wir auch noch weiterbauen. Dann Fluss und See, genau. Und Wolle. Wolle. Wie wollen wir den Fluss machen? Verstehe. Oh, hoi Enderman. Oder man könnte den U und Ding noch erweitern, aber ja, da bringt es auch nicht wirklich. Das ist nicht so spannend. Aber sonst würde ich sagen, wir haben eigentlich gar keinen Platz für das Zeug. Oder? Für. Komm, komm, komm. Nein, nein, nein. Für. Yeah. Also, Ding. Sonst hätte ich noch eine Idee, also wir könnten einfach drumherum ein bisschen Ding machen. Einfach zwei breit von der Insel aus. Holz. Könnten wir eins abmachen und dann Wasser drin. Wasser, was? Dann wäre das so wie ein Fluss. Ja, eigentlich müssten wir die ganze Insel erweitern, damit wir mehr Platz hätten. Dann könnten wir noch viel so Zeug machen, oder? Aber im Moment hat sie gar keinen Platz irgendwie. Darum, ja, ist einfach nicht so gescheit, wenn wir da machen. Also wenn wir da kein Dach machen. Also, ja, das wäre auch noch geil. Natürlich. Wäre so eine Idee. Wie machen wir es aus Ding? Wollen wir steigen? Oder wollen wir flach? Ja, ich weiß nicht, bei der Form ist es ein bisschen komisch. Stimmt schon. Geil, das Gras ist, das Weizen ist jetzt auch gerade gut, eigentlich. Yay. Also jetzt gerade im Moment sind wir ziemlich viele Sachen am Machen. Vollenden. Schon. Schon ziemlich. Ja, einigermaßen. Aber wir sind so quasi in der Phase, wo wir dort langsam hinkommen. Ja, wir haben kein viel Zeug gleichzeitig vor. Aber Mushroom geht immer noch nicht zum Pflanzen. Ja, das ist ein bisschen blöd. Weiss Gott warum, ich kann mir's echt nicht vorstellen. Aber hey, so schnell gibt es da neue Melonen und Kürbis. Was sogar beim Wachsen zuschauen. Ja, ah. Dort, wo ich ihn abgebaut habe, hat es gerade wieder eine neue gegeben. 2 Sekunden später oder so. Und da wir eh für Bone Meal haben, ist es eigentlich mega Verschwendung, da alles zu verwenden, wenn es eh gerade gut ist. Darum machen wir es ja. Verschwendung ist ja nicht wirklich, ich meine, wir haben da hure viel Knochen. Ja, eben. Darum meine ich eigentlich. So. Jetzt haben wir natürlich wieder mehr Seeds. Und könnten noch viel mehr anpflanzen. Pff. Oh, es ist schon gewachsen. Lohnt sich ja mal voll nicht so viel, wie wir haben. Okay, es lohnt Eigentlich sich. müssten wir gar keine Farm machen. Ja, wir können sie gerade einfach vorzu, gerade wieder ernten und wieder frisch rein tun. So viel Bone Meal, wie wir haben. Was gibt's da für ein Ziel? Irgendwie Brot oder so? Oder wie viel? Oder so? Ja, ich glaube, 10 Brot ist es gewesen. Da kommen wir schnell hin. Da ernte ich da noch zweimal, nachher haben wir da. Oh, da haben wir noch etwas Lustiges. 10 Snow Golems. Ha, da könnten wir wahrscheinlich sogar schon. Ja, da könnten wir sicher. Aber hey, das ist alles voll Schnee, die müssen wir kontrolliert machen, wenn schon. Oder wir bringen sie einfach um. Oder sperren sie ein. Zum Beispiel. So, jetzt haben wir aber schon ziemlich viel. Wir haben 6 Pumpkins, dann müssen wir, glaube ich, noch so 20 Jack-O-Lanterns machen. So. Jetzt habe ich schon Ah nein, 10. 29 Seeds mehr als vorher. Als vor dem Ernten. Und 43 Wheat. Das hat schon lange her. Ich mache jetzt einfach mal 10, oder? 10 Brot, oder? Wir brauchen ja nicht mehr. Ja. Gut. Dann haben wir das auch. Gut, langsam kommt wirklich ein bisschen Zeug. Geil. Ich frage nur noch, ob wir das Dach mit Stein oder auch mit Holz machen. Oder was schlägst du vor? Was sieht denn am besten aus? Bricks! Nein. Ich weiß nicht. Sonst könnte man es eigentlich schon aus Stein machen. Ja gut, okay, aber würde ich sagen, machen wir dann im nächsten Part. Und erwartet euch wieder viel Action, kombiniert mit ein bisschen Stein und ein paar Enderpearls. Merci fürs Schauen. Ciao zusammen, bis zum nächsten Bis Part. zusammen.